einen schönen guten Morgen aus Schierke. In dem Fall aus dem winterlichen Schierke hier im Harz. Es fusselt leicht. Wir sind über Braunlage angereist. Da hat es schon richtig doll geschneit. Die Straßen waren richtig weiß. Und wir wollen jetzt hier eine kleine Tour um Schierke machen. Wollen auch vielleicht den einen oder anderen Stempel der Harzer Wandernadeln mitnehmen. Und wir nehmen euch mit auf die Tour. Und ich wünsche euch ganz viel Spaß. Kurz hinter dem Parkplatz, der da vielleicht vorne noch zu sehen ist, sind wir jetzt rechts abgebogen. Stand auch Wegweiser Mäuseklippe dran. Ich weiß nicht, ob man sehen kann, auf der Hälfte des Berges fährt gerade die Brockenbahn lang. Jetzt ist es ziemlich doll hinter den Bäumen verschwunden. Auf alle Fälle ist da ein bisschen Rauch zu sehen. So, wir haben Begleitung bekommen. Hallo. Hallo. Der andere fährt dann nach rechts noch weiter oder was? Oder ist das Endstation? Ich weiß nicht, ob der wieder zurückfährt. Also da vorne ist auf alle Fälle die Brockenbahn zu sehen. Das muss so da sein. Vor der Klippe, qualmsgewaltig. Und der fährt jetzt wieder zurück auf den Brocken. So, der müsste da irgendwo sein. Wir sind jetzt ca. 2 Kilometer gegangen und sind hier an den Mäuseklippen. Stempelstelle ist hier keine, die müsste dann an den Schnarcherklippen sein. Und da gehen wir jetzt hin. Da ist die Stempelstelle. Der grüne Kasten erleuchtet schon. Und richtig cool, diese beiden Felsen. Das sieht aus, als wenn die auseinandergebrochen sind. Sehr cool. So, dann haben wir unsere erste Stempelstelle für heute gleich erreicht. Stempelstelle 14, Schnarcherklippe. Sogar ein Gipfelkreuz sehe ich gerade. Und auf der anderen Seite sind sogar welche oben. Oh, der ist super geworden. Wir sind jetzt an der ersten Stempelstelle gewesen, sind jetzt hier zwischen den Felsen. Ich will mal gucken, ob wir da noch hochkommen. Aber es ist verdammt windig gerade, es schneit gerade recht heftig. Aber mal sehen, es müsste hier vorne irgendwo sein.
die ersten Stufen geschafft. Das war bisher okay. Hier haben wir noch einen schönen Stein, den hier jemand hingelegt hat. Und jetzt geht es weiter hoch. Irgendjemand sagte gerade, da oben ist gleich die Hölle los. Lass ich mich mal überraschen. Wir sind hier auf dem Teufelstieg, also sind wir richtig. Ich bin oben angekommen, sicher oben angekommen. Der Wind feigt hier gewaltig gerade. Und es ist tatsächlich bessere Sicht, als ich gedacht habe. Also hier hinten Schierke im Hintergrund, der Brocken da vorne. Keine Sicht, aber da geradeaus ist tatsächlich ein bisschen der Wurmberg zu sehen. Und natürlich super zu sehen hier vorne das Gipfelkreuz der zweiten Schnarcherklippe. So, und für uns geht es jetzt, glaube ich, da weiter runter und dann Richtung Elend wird es für uns ein Stückchen weitergehen. So, jetzt muss ich erstmal sehen, dass ich heile wieder runterkomme. Da unten an dem Abzweig vor den Felsen kann man sich entscheiden, ob man unten rumgehen will oder über diesen Berg rüber. Beide Wege führen zur nächsten Stempelstelle. Das ist die Stempelstelle 20, so stand es dran. Und wir haben uns jetzt entschieden hier für den Weg. Und da hinten ist sogar blauer Himmel. Und vielleicht haben wir tatsächlich noch eine schöne Aussicht hier über Elend. So stand es da eben dran. Lassen wir uns überraschen. Von dem Gipfel hinter uns sind wir gerade gekommen. Wir gehen jetzt hier einen relativ steilen Abstieg runter und da links, da leuchtet schon der nächste Stempelkasten. Stempelstelle Barenberg, Stempelstelle 20 der Harzer Wanderern. Von da oben, da sind wir gerade gekommen. Jetzt sind wir mittlerweile unten und sind hier kurz vor Elend. Werden hier Elend jetzt kurz streifen, wechseln dann sozusagen die Seite und gehen dann auf dem anderen Bergrücken dann wieder hoch Richtung Schierke, wo dann letzten Endes unser Ziel ist, unser Startpunkt war, und haben dann unsere Runde abgeschlossen. Na, hält ihr uns?
Also, wer auf direkten Wege nach Schierke will, gut 2 Kilometer jetzt. Wir werden noch mal voraussichtlich da rechts abbiegen. Da ist nämlich noch eine weitere Stempelstelle. Und den Stempel, den holen wir uns auch noch. Elensburg. Jetzt kommt es gleich steil hoch. Ruine Elensburg. Also ich würde sagen, ich sehe nicht mal eine Ruine. Es sind für mich eigentlich mehr Felsen hier zu sehen. Aber es wird hier sicherlich mal was gestanden haben. Aber es ist nicht wirklich was zu erkennen. Ganz oben auf der Elensburg angekommen. So, der Weg, glaube ich, führt da vorne weiter. Das ist nicht wirklich gut zu erkennen. So, und es schneit. Es schneit und es stürmt. Und vorhin waren wir da drüben auf dem Berg, sind dann da runtergelaufen und dann hier an der Bode hoch. Die Bode sieht man da unten so ein bisschen vielleicht. Und sind jetzt hier auf der Burgruine Elensburg. Oder für mich ist es nicht mal eine Ruine, für mich ist es nur noch tatsächlich ein Felsen. So, sehr abenteuerlicher Weg gerade hier. Meine Frau auf allen Vieren. Unser Weg-Navi sagt, wir müssen hier lang. Oh, dass wir wieder auf den Hauptweg kommen. So, da vorne ist der Weg. Oh, Weg erreicht. Mütze richten. Sieht deutlich besser aus hier. So, da waren wir oben. Und da wollen wir jetzt runter und dann geht der Weg da, glaube ich, an der Seite weiter. Aber der nächste ist jetzt abgekürzt. Wir haben leider nicht abgekürzt. Wir haben dafür noch diese tolle Ruine gesehen. Und müssen jetzt hier noch unter den Bäumen durch. Also. Sag doch nicht Ruine, sag Felsen. Felsen, genau. Felsen hatte ich vorhin schon gesagt. Also für mich sind das wirklich mehr Felsen. Da ist wirklich nichts mehr von Ruine zu sehen. Wir sind jetzt auf dem Hauptweg angekommen. Das ist die Rodelbahn. Da, glaube ich, müssen wir jetzt so 500 Meter noch gehen. Dann sollten wir zur nächsten Stempelstelle kommen. Queren hier gleich noch zweimal eine Straße. Und dann sind wir auch schon da. Es geht jetzt ein bisschen hoch und wirklich nach Rodelbahn sieht mir das auch nicht aus. Das habe ich mir ein bisschen breiter vorgestellt. Wir queren gleich das zweite Mal die Straße, gehen dann geradeaus weiter hoch. Stempelstelle Nummer 3 unserer heutigen Tour haben wir erreicht. Stempelstelle 21 Helenenruh Elend. So, schnell ein Foto und dann stempeln wir. Zack. Oh, sieht ganz gut aus. Bisschen blass, aber ist gut geworden.
So, meine Frau sagt, wir schaffen das jetzt in einer halben Stunde. Es sind jetzt noch circa 3 Kilometer bis zum... Oh, also ich fange schon an zu torkeln hier. Es sind jetzt noch etwa 3 Kilometer bis zum Parkhaus. Und halbe Stunde, ja, das schaffen wir normalerweise. Ich weiß nicht, wie wir das jetzt hier schaffen bei dem Wegen. Aber der Weg ist augenblicklich tatsächlich ein bisschen besser geworden. Wir haben den Weg etwas abgeändert. Wir gehen jetzt hier in der Bude entlang. Hier hört man im Hintergrund noch ein bisschen Rauschen. Und normal war eigentlich geplant, dass wir da oben hochgehen. Das machen wir nicht mehr. Die Zeit ist schon etwas fortgeschritten. Es wird langsam dunkel. Und wir sehen jetzt zu, dass wir Richtung Auto kommen. Die geplante halbe Stunde wollen wir schließlich schaffen. Von da wären wir gekommen, wenn wir den anderen Weg genommen hätten. So, jetzt sind wir im Grunde da wieder angekommen und wir haben richtig Schnee. Tja, Lieben, das war unser Video hier aus Schierke. Es wurde eine richtige Winterwanderung. Mittlerweile schneit es richtig heftig und es wird dunkel. Für uns nur noch ein kleines Stück jetzt bis zum Parkhaus. Wir sind hier noch an der Schierker Feuerstein Arena und haben da noch mal einen Blick riskiert. So, jetzt wie gesagt die letzten Meter. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ich würde mich wahnsinnig über einen Daumen nach oben freuen. Natürlich auch über jeden neuen Follower. Und habt ihr Fragen oder Anregungen, dann rein damit in die Kommentare. Ansonsten, wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss aus Schierke.